Moin, ihr hört es vielleicht im Hintergrund. Jetzt. Es quietscht, wenn ich ganz leicht nach links einschlage. Ich muss mal kurz schneller fahren, sonst bin ich hier Blockade. Und so bei Geschwindigkeiten 20 bis 40, 50, 60. Ich kann mir nicht vorstellen, dass jetzt nach 2,5 Jahren oder fast 3 Jahren die Bremsen runter sind. Habe allerdings auch selber noch nicht nachgeguckt, aber ob das der Bremsscheibenanzeiger oder der... Gucken, ob ich das nochmal hinkriege. Nee. Also ab 50 ist es nicht mehr zu hören. Dann mache ich es gleich nochmal, wenn ich langsamer fahre.